Mein jeder Tag ist so freig, sie braucht nur mein Zeit. Ich will wohl auch hier raus, ich brauch' mehr Platz, ich will nicht so schnell, aber ich will nicht sonst, denn was ist denn fest? Ich meine, ich kommst durch die Tür, das alles hinter mir, aber ich muss es denn nicht mehr, ich komm nie zurück zu mir. Es gibt nichts, was mich selbst unbewahrt, wenn es nicht wahr, verletzt meinen Gang, es wird nie mehr sein, wie es war. Es gibt nichts, wie erfahrt, ich will nicht mehr. Das ist etwas, was ich sage, ich komme jetzt ein paar här planen, ich komm nicht länger zu mir zurück zu mir. Vielen Dank.